Musik Fatschung, ist hier noch frei? Der übrige Zug ist voll. Setz dich doch! Ich bin übrigens Ron, Ron Weasley. Ich bin Harry, Harry Potter. Also, ist das wirklich wahr? Ich meine, du hast wirklich die, ähm, die, ähm, die was? Die Narbe. Ach so, ja. Voll krass. Ihr Lieben, etwas Süßes? Nein, vielen Dank. Ich bin versorgt. Wir hätten gern alles. Wow. Hat die Botsbrunnen in sämtlichen Geschmacksrichtungen? Und zwar echt in sämtlichen. Kriegst Schokolade und Pfefferminz. Es gibt aber auch Spinat, Leber und Kutteln. George schwört, dass er mal Popelgeschmack erwischt hat. Das sind keine echten Frische, oder? Nein, das ist bloß ein Zauber. Aber eigentlich geht's eh nur um die Karten. In jeder Parkung gibt's eine berühmte Hexe oder einen berühmten Zauberer. Ich hab schon um die 500. Vorsicht! Ist ja echt blöd gelaufen. Die schaffen nämlich nur einen einzigen richtigen Sprung. Ich hab Dumbledore. Von denen hab ich schon sechs. Er ist verschwunden. Klar. Denkst, er kann von morgens bis abends da rumhängen? Oder was? Oh, das ist übrigens Kretze, meine Ratte. Ziemlich kläglich, oder? Nur ein kleines bisschen. Ich könnte ihn gelb zaubern. Fred hat mir gesagt, wie? Willst du's sehen? Klar. Eidotter? Ist dir zufällig eine Kröte? Ein gewisser Neville hat seine verloren. Nö. Oh, hier wird gezaubert. Na dann lass sehen. Eidotter, Gänsekraut und Sonnenschein? Gelb soll diese dumme, fette Ratte sein. Hm. Und das ist ein Zauberspruch gewesen? Nun ja, er ist nicht besonders gut, nicht? Ich selbst hab mich natürlich erst an ein paar Einfachen versucht. Aber die haben alle gewirkt. Ich zeig euch mal einen. Oculus Reparo. So ist es besser, stimmt's? Du liebes bisschen. Du bist Harry Potter. Ich bin Hermine Granger. Ach, äh. Und du heißt? Ich bin Ron Wusley. Sehr erfreut. Ihr zieht euch am besten eure Umhänge an. Wir werden wohl demnächst ankommen. Du hast Dreck auf der Nase, weißt du das? Sieht nicht schön aus. Genau da. Ich bin Ron Wusley dupa. Giffen. Und du hast Dreck.